Eigene Daten. Im folgenden Video sehen Sie, welche Daten Sie unter dem Punkt Eigene Daten in Cammin Futura erfassen können. Im Programm selber klicken wir im oberen Bereich auf Dienste und wählen dort den Punkt Eigene Daten aus. Unter dem ersten Reiter Name, Adresse erfassen Sie Ihre persönlichen Daten wie Tätigkeit, Titel, Vorname, Name, Ihre Anschrift sowie Telefonnummer, E-Mail-Adresse und Ihre Kundennummer. Hier haben Sie auch die Möglichkeit, ein Passwort für das Programm zu vergeben. Unter Kennungen, Nummern erfassen Sie Daten wie zum Beispiel die Kehrbezirksbezeichnung, seit wann der Kehrbezirk in Ihrer Hand ist, Kreis, Innung, QM-UM-Nummer, Betriebsnummer, Handwerkskammer sowie die E-Mail des Datenschutzbeauftragten. Über die Schaltfläche ZTV und Zertifizierungslogo anpassen haben Sie die Möglichkeit, eigene Logos zu hinterlegen. Kommen wir zu dem Reiter Banksteuer. Hier werden die eigenen Bankverbindungen erfasst. Sie haben die Möglichkeit, dort 2 Banken zu hinterlegen, sowie Ihre Gläubiger-ID für Einzüge, die Steuernummer und die Umsatzsteuer-Ident-Nummer. Und zum Schluss der Reiter Zusatzmodule, wo wir unsere Zugangsdaten für die HS Office Online und die Cloud eingeben, die Zugangsdaten für den E-Postbrief, Hotmail und eventuell die Zugangsdaten für den Austausch von Mahnungen mit dem Inkassobüro. Hier haben Sie auch die Möglichkeit, das HS Online Backup zu aktivieren.